Sorry, ich habe ganz vergessen, auszusteigen. Oh, ich habe vergessen, die Blumen zu lesen. Ja, danke, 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 danke. Ja, schon vorher, wenn ich jetzt in den Hof warst. Ja, danke, danke, danke. Ja, danke, danke. Ja, danke, danke. Ja, danke. Ja, danke. Ja, danke, danke. Vielen Dank. was ist heute eigentlich für ein feiertag es ist viel zu heiß draus hallo na klar hier hier was klar na klar hier bitte hier ist die fahrkarte und hier ist ein foto meiner katze sie heißt auch so Da fällt er verpiss, sieht doch mal eine komische Tust. Das nenne ich die perfekte Parkposition. So ein freier Tag ist schon was Feines. Wenn ich raus bin, schlage ich mir den Bauch mit Keksen voll. So ein freier Tag. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020